Ich sag ich. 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 So mit so einem leichten SCH. Ja, einem leichten SCH, aber nur einem leichten. Ich. Ich. Und ich würde sagen, ich stehe hier in der Altstadt. Ich ston he in der Alte Stadt. Du. Du stehst he in der Alte Stadt. Du ist sehr ähnlich. Er. He steht in der Alte Stadt. Er ist he. He. Er versteht kein Düsseldorfer Platt. He det ki Düsseldorfer Platt verston. Schade. Ja, ich bin hier. Sie. Ette versteht ki Düsseldorfer Platt. Ette. Sie heißt Ette. Oder sie. Aber Ette ist schöner. Lustiger. Geht beides. Geht beides. Sie kommt rein. Ette kütterin. Wow.